Was denn? Möchte ich jetzt entschuldigen? Ja? Tut mir das leid. Du musst hören. Wenn ich sag, komm her. Das sollte ein toller Eyeliner werden. Das ist typisch meiner Mama. Was ich sagen wollte, bin mit meiner Mama unterwegs und was macht sie? Mitten in der Einfahrt parken. Scheißegal, ob da einer kommt oder nicht. Ich hab voll die grauen Haare. Hilfe. Hallo. Hey, was machst du? Hallo Stinga. Hallo mein Schatz. Hallo mein Schatz. Hallo mein Schatz. Oh, was? Bye. Bitte mich schnappen. Kuschel-Time. Ich sehe dich. Ich sehe dich. Oh, du kaputt. Da fehlt ja was. Was fehlt? Aber du kaputt oder was? Ja, meine Erna ist südlich. Hola, como estas? Tienes Café? Hast du Brot? Nein, Kuchen. Du verstehst nicht. Verstehst du nicht? Verstehst du nicht? Verstehst du nicht der Hund? Verstehst du nicht der Hund oder was? Hallo! Ja, jeden Tag. Ich wollte sie wieder. Jo!!! Joingel Chou Jo should I Joingel Chou Wann taipf ich heute? Fisch, Fleisch, was? Spezza! Jede menge Spätzle. Ja, er rieks. Magst du Spezza oder was? Jede menge Spezza! Riecht gut ne? Riecht er gut? Eh mm. Puh! Wir gehen spazieren! Hey, hallo! Kannst du mal die Hatsache rausnehmen? Danke! Warum? Das ist schlimm. Er hat keine Mittagspause. Poizien. Was machst du denn da? Ich sehe nichts. Ich muss hochhalten. Warum? Mit den gegensteigen Nocken. Lauf hinter mir, so wie sie es gehört. Ja, fein. Mach Sitz. Sitz. Jawoll! Blatt? Blatt? Mach Männchen! Mach Männchen! Was will ich? Jawoll! Das stinkt. Das stinkt. Das stinkt. Das stinkt. Das stinkt. Das kann er nicht. Das eben. Hier wo. Lecker Abendessen. Haferflocken mit Bananen und gefrorenen Beeren und Zimt. Das stinkt. Das stinkt. Das stinkt.